Das Zauberschwert von Franz Grillparzer, gelesen für LibriVox.org. In eines wüsten Schlosses Hallen lag, eingesperrt, bewacht von eines Drachenkrallen, ein Zauberschwert. Schon mancher suchte es zu heben, vergebens doch, der Drache machte alles beben im finstern Loch. Bis doch ein Paladin aus Franken vorm Schlosse hält, der oft schon kühn zerbrach die Schranken der Geisterwelt. Der Wagling eilt mit kühnem Mute zum finstern Grab und steiget rasch mit kühlem Blute den Gang hinab. Er kommt zur Gruft. Der Drache brauset vom Nest hervor, des Ritters Damaszener sauset dem Vieh ums Ohr. Sein Rachen glüht im Feuer und Dampfe, sein Brüllen gellt durchs Schloss, bis doch nach langem Kampfe das Untier fällt. Das Schwert durchbohret seine Seite. Nach seinem Fall nimmt unser Ritter hin als Beute den Zauberstahl. Nun mähet gleich den fleißigen Schnittern im Ehrenmeer er unter allen schwachen Rittern der Welt umher. Doch endlich kam ein tapferer Fechter, des Stimme schallt dem ewig nimmermüden Schlechter eindonnernd: Halt! Sie fechten, doch im Kampf zerschellet der Talisman, und ach, der fremde Ritter fället den Wundermann. Ihr, die die Religion zu schänden Sophismen lehrt, merkt's euch, ihr führt mit frechen Händen das Zauberschwert. Zwar werden manches Mal die Schwachen von euch besiegt, doch muß der Weise euch verlachen, den ihr bekriegt. Den 5. Februar 1806. Ende von Das Zauberschwert, gelesen von Hokuspokus. Diese Aufnahme ist in der Public Domain.